Wir wollen jetzt ins Halbfinale, Jogis-Jungs sind gut erholt. Scusi, liebe Italiener, heut wird euch der Arsch versohlt. Joshua Kimmich kriegt rechts mehr Freiheit. Der Traxler schenkt euch einen ein. Diesmal wird es sicher klappen, denn wir haben groß und ihr seid klein. Von Milano bis Sizilien, flenkt ihr in eure Pizzareien. Die Stefans, nur in Bayern 3. Bayern 3! Bayern 3! Bayern 3! Bayern 3!